Dornröschen. In einem großen und prächtigen Schloss lebten ein König und eine Königin. Sie waren sehr glücklich, nur ein Wunsch blieb unerfüllt: sie wollten ein Kind. Nach vielen Jahren des Wartens wurde endlich ihre Tochter geboren. Das ganze Königreich feierte, und sie nannten das Baby Rosa wegen ihrer rosigen Wangen. Zur Taufe wurden alle Feen des Landes eingeladen. Jede Fee schenkte dem Baby eine Gabe: Schönheit, Klugheit, Gesangstalent und viele andere wunderbare Eigenschaften. Aber eine alte Fee, die nicht eingeladen worden war, weil man dachte, sie sei tot, kam auch zum Schloss. Sie war wütend und verfluchte Rosa. An ihrem 15. Geburtstag wird sie sich an einer Spindel stechen und sterben. Das ganze Schloss war in Trauer. Doch eine junge Fee, die ihren Wunsch noch nicht ausgesprochen hatte, trat vor und sagte: Ich kann den Fluch nicht aufheben, aber ich kann ihn mildern. Rosa wird nicht sterben, sondern in einen tiefen Schlaf fallen. Und sie wird erst aufwachen, wenn sie von einem Prinzen geküsst wird, der sie wirklich liebt. Trotzdem wollte der König sicher sein und befahl, alle Spindeln im Königreich zu verbrennen. Die Jahre vergingen, und Rosa wuchs zu einer schönen und liebenswerten Prinzessin heran. Alle liebten sie, und sie vergaßen langsam den Fluch. Doch an ihrem 15. Geburtstag, während sie das Schloss erkundete, fand sie in einem alten Turmzimmer eine alte Frau, die spannte. Neugierig, wie sie war, berührte Rosa die Spindel und stach sich. Sie fiel sofort in einen tiefen Schlaf. Die alte Fees Fluch hatte sich erfüllt. Die junge Fee eilte herbei und verzauberte das ganze Schloss. Alle Bewohner, von den Dienern bis zu den Tieren, fielen ebenfalls in einen tiefen Schlaf. Dann wuchsen um das Schloss herum Dornen, um Rosa und die anderen zu schützen. Jahre und Jahrzehnte vergingen. Viele Prinzen versuchten, durch die Dornen zu kommen, um die schlafende Prinzessin zu retten. Aber keiner schaffte es, und viele verloren dabei ihr Leben. Nach vielen Jahren hörte ein junger und mutiger Prinz von der schlafenden Prinzessin, die von Dornen umgeben war. Trotz der Gefahr und der vielen Geschichten von Prinzen, die ihr Leben verloren hatten, beschloss er, Rosa zu retten. Er war nicht nur von der Schönheit der Prinzessin angezogen, sondern auch von dem Mut und der Hoffnung, die in den Geschichten über sie erzählt wurden. Mit seinem Schwert kämpfte er tapfer gegen die Dornen. Dabei half ihm der Gedanke, dass er Rosa retten und das Königreich wieder zum Leben erwecken würde. Nach einem langen und harten Kampf gelang es ihm schließlich, das Schloss zu erreichen. Als er Rosa sah, war er von ihrer Schönheit verzaubert. Er trat näher und gab ihr vorsichtig einen Kuss. In diesem Moment wachte Rosa auf, und der Fluch wurde gebrochen. Mit ihr erwachten auch alle anderen im Schloss, und das Leben kehrte ins Königreich zurück. Rosa und der Prinz schauten sich tief in die Augen und wussten, dass sie füreinander bestimmt waren. Das ganze Königreich feierte ihre Rettung und die Liebe zwischen Rosa und dem Prinzen. Bald darauf fand eine prächtige Hochzeit statt, und das ganze Land war eingeladen. Rosa und der Prinz wurden Königin und König und regierten das Königreich mit Weisheit und Güte. Sie hatten viele Kinder und lebten ein langes und glückliches Leben. Die Geschichte von Dornröschen wurde in der ganzen Welt bekannt. Sie erzählt von Mut, Hoffnung und der wahren Liebe, die alle Hindernisse überwinden kann. Und obwohl viele Jahre vergingen, wurde die Geschichte immer wieder erzählt und erinnerte die Menschen daran, dass Liebe und Mut die stärksten Kräfte der Welt sind.